Lugana von Cantina di Custoza Der Lugana wird im Süden des Gardasees angebaut aus der Rebsorte Trebbiano di Lugana und bringt feingliedrige, elegante Weine hervor. Hier wird er aus 100% Trebbiano hergestellt, dadurch hat er eine sehr eigene Note. Er ist etwas spitz in der Aromatik, mineralisch und sehr angenehm im Abgang. Er passt hervorragend zu klassischen Weißweingerichten, Fisch, schöne Gardaseeforelle, aber auch zu schönen italienischen Vorspeisen.